Jakob! Wir sind ein Monster! Blonk! Das Tuch ist nicht für Sie bestimmt! Ihr werdet nur zerstören, was Sie wissen! Das Tuch ist nicht für Sie! Mr. Storrick! Sie vergessen, ihn heimzuleiten! Da weichts! Dann lassen Sie mich das wieder richtig stellen! Huah! Oh my God! Ich beginne von vorn. Komm her! Komm her! Komm her! Komm her! Komm her! Erschwindet aus meiner Stadt! Erschwindet aus meiner Stadt! Du wirst schlechter! Das hältst du nicht, Staric! Deine Hatschung ist fast beendet! Sie hat nicht mal begonnen! Henry! Erschwindet aus meiner Stadt! Erschwindet aus meiner Stadt! Sollen wir... Los! Erschwindet aus meiner Stadt! Erschwindet aus meiner Stadt! Die Stadt gehört allen Menschen! Sie sind nur ein Mann! Ich stehe an der Spitze der Ordnung! Erschwindet aus meiner Stadt! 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 Du fehlst mir! Du mir auch! Können wir nicht da weitermachen, wo wir aufgehört haben? Nichts will mir lieber! Ich glaube langsam, dass Vater doch nicht alles über alles wusste! Henry! Wir leben in einer großen Welt! Und London ist der Mittelpunkt! Vielleicht nicht ganz der Mittelpunkt! Ich kam so schnell ich konnte! Keine Sorge! Ich... Ich gehe zurück zum Zug! Hab ich... Hab ich die Mission gefährdet? Du hast sie gerettet! Ich glaube, du gehörst in den Außendienst! Mit mir!